So, gestartet. Ja. Kannst du etwas sagen? Ja. Was ist jetzt nichts? Hallo Leute und herzlich willkommen. Wir spielen Mad Games Tycoon 2 zusammen mit Handwerker Gamer. Hallo? Ah, jetzt bin ich dran. Ja, super. Gut. Ja. Wir starten direkt. So, jetzt müssen wir noch Charakter erstellen. Ja, dann nehme ich einfach, was er hat. Das ist doch gut. Das ist auch das, was man das letzte Mal muss ein Game Designer sein, oder? Ja. Ich nehme einfach den, den ich das letzte Mal gemacht habe. Und Das ist doch gut. das Ding ist auch gut, oder? Da. Akzeptieren da. Aha. Gewerbegebiet, oder? Sein Gebäude, ja. Akzeptieren, ja, akzeptiert. Wieso geht es nicht weiter? Gut. Ja, jetzt. Warte auf die Spieler. Anscheinend muss noch auf dich warten. Nein, ich habe schon akzeptiert. Hast du schon auf Go gedrückt unten rechts? Wo unten rechts jetzt? Ja, akzeptiert, akzeptiert. Wie viel Go hat es denn noch? Oh, jetzt warte. Schon? Ja. Mich wundern, ob es bei mir auch anfängt. Jetzt bist du jetzt auch schon angefangen, oder? Nein. Ja, ich bin jetzt im Übersichtsbildschirm. Ah, ich bin auch rausgefallen. Shit. Komm wieder zurück. Komm zurück. Du bist rausgefallen. Ich bin auf dem Wie hast du das jetzt schon wieder geschafft? Ich weiß auch nicht. Ich will auf Go. Nein, ist nicht Gold. Bist du schon wieder da? Das ist ja super. Also ich bin im Spiel drin. Nein, komm mal aus dem Spiel raus. Ich bin ja nicht alles. mitgekommen. Was ist das für eine Kacke? Mach kurz. So, ich habe meine Aufnahme kurz pausiert. Zurück zum Startmenü. Meine Aufnahme geht weiter. Ich nehme Ja, das ist Vollgas egal. durch auf. Du siehst, wenn du wieder betretbar bist. Ich habe eine Lobby erstellt. Da, gut. Ich mache wieder Connecting. Jetzt muss ich alles wieder einstellen. Ja, natürlich. Also, ich bin Sin City. Ich sehe dich immer noch nicht in der Lobby. Bist du schon drin? Ja. Wirst mir nicht angezeigt. Egal. Nicht. Warte, ich gehe nochmal raus. Dann nochmal Spiel beitreten. Vielleicht bin ich jetzt. Ja, aber ich werde mir selber auch nicht angezeigt. Warte, ich stelle noch kurz eine neue Lobby. Warte, ich bin im Connecten. So, jetzt. Jetzt aber. Siehst du mich jetzt? Ja, mir auch. Ja, also, probier es nochmal. Nein, Geschicklichkeit wollte ich nicht. Ich wollte Action. Und das da hier Logo wollte ich auch nicht. Ich wollte das EA-Logo. Und dann bin ich bereit. So. Und jetzt lang kann ich noch nicht wechseln. Nein. So, ja, das Einstellung ist super. Und das Und akzeptieren go. wir einfach. Und das akzeptieren wir einfach auch. Und jetzt kannst du Go drücken. Ja, also bei mir wartet es auf dich. Das funktioniert irgendwie nicht. Jetzt bin ich wieder So. raus. Ich bin wieder rausgefallen. Das Leck, ist ist gar das nicht ein die Gugus. Ich stell doch du mal eine Lobby. Soll ich mal, wenn ich mal Spiel hosten? Passwort ein kleiner E ist, hä? Einfach ein E. Das Ja, ist Lobby simpel. verstellen. Nicht verstellen, erstellen. Ja, Aber Lobby verstellt. Also Action, Firmenname. Jetzt weiss ich, das ist ein bisschen auswendig. So. Also. Das ist die Ich bin Einstellung. drin, aber ich bin nicht drin. Die Einstellungen sind auch gleich wie bei dir auch. Also bist du noch nicht drin? Es sagt, dass sind zwei Leute bei dir drin, aber ich bin nicht drin. Jetzt mal, wenn ich auf PC gehe, komme ich wieder zurück zum Hauptmenü geballert. Ja, hast du dein Spiel zugetan? Komplett? Ja, okay. Warte. Was komplett? Ich mache jetzt, ich starte jetzt nochmal komplett neu. Aber grad von ganz Anfang an? Ja. Das ist ja mal gut. Das ist ein guter Einstieg, hä? Ja. Du tust dieses Video dann schneiden. Hoffentlich. Nein, ich kann nicht schneiden. Wo willst du vielleicht noch mal eine neue Aufnahmestart machen? Die alte löschen. Ja, wenn es dann mal funktioniert vielleicht. Connecting, aha. Also jetzt Jetzt bist du da. funktioniert. Ja, du, ich sehe jetzt dich da, du bist jetzt da der Lightning und du bist jetzt ein Amerikaner, weil du kannst jetzt dort in der Schweiz auf die Schweiz wechseln, ich kann das nicht. Ja. Gut, also. Jetzt kann ich das Spiel starten, ich. Und dann nehmen wir das da hier. Das nehmen wir. Und jetzt passiert wieder nichts mehr. Hä? Ist, wenn du rechts auf Start drückst, dann nicht. Ja, natürlich. Ja. Steht bei dir auch Warte auf Mitspieler? Nein, steht nicht. Ja. Bist du wieder im Main-Menü? Nein, noch nicht. Gewerbegebiet. Gebäude. Bist du jetzt bei den Einstellungen dort? Aber muss ich da noch mehr einstellen, oder was? Ja, nein, eigentlich nicht. Tochterfirmen behalten ihre Konsole und so. Nee, das mit der Tochterfirma, das willst du nicht einstellen, weil ich werde die kaufen. Aha. Die Einstellungen sollte man eigentlich Jetzt, nicht nein, ändern. jetzt bin ich wieder draussen. Vielleicht bin ich zum Ding abgebrochen. Also ich starte mal mein Spiel auch neu. Wieso geht das nicht mehr? Ich tu mal die Aufnahme ab.